Wer erinnert sich nicht an die guten alten Asterix-Comics und Filme? Mit dem kleinen Gallier schufen René Goscinny und Albert Uderzo 1959 eine absolute Kultfigur. Nun, 54 Jahre später, bekommt diese ihr eigenes Browserspiel. Asterix and Friends stellt allerdings nicht den Titelhelden in den Mittelpunkt, sondern euch und euer eigenes gallisches Dorf. Ja, in Asterix and Friends errichtet ihr eure eigene Siedlung im Stil des Vorbilds. Die Bauplätze für Gebäude sind dabei fest vorgegeben. Viel mehr Zeit verbringt ihr aber auch damit, die benötigten Rohstoffe mit eurem Avatar zu sammeln. Dazu geht ihr einfach vor die Tore eures Dorfes und hackt Holz oder baut Steine ab. Natürlich spielen auch Wildschweine eine Rolle als Nahrungsquelle. So gehört sich das ja auch für ein Asterix-Spiel. Anhand von Spuren nehmt ihr die Fährte auf. Wenn das Wildschwein auftaucht, braucht ihr es nur anzuklicken und euer Charakter schlägt es mit einem Hieb K.O. Alternativ zur Wildschweinjagd könnt ihr auch fischen gehen. Nahrung spielt eine wichtige Rolle in Asterix and Friends, denn diese wird für sämtliche Aktionen benötigt. Das gilt auch für die Kämpfe gegen die fiesen Römer, die euer Dorf komplett umstellt haben. Hierfür wählt ihr eure Charaktere aus, wobei ab und zu auch Asterix oder Obelix zur Verfügung stehen, was euch den garantierten Sieg einbringt. Ohne die beiden kommt es auf eine möglichst hohe Gesamtstärke eurer Recken an. Je höher, desto größer die prozentuale Chance, den Kampf zu gewinnen. Dieser wird dann in der üblichen Rauferei Rauchwolke der Comics dargestellt. Musik.